Na, wo bleibt er denn, dein spektakulärer Gastmusiker? Du brauchst gar nicht so zu sticheln. Wart mal ab. Da bin ich ja mal gespannt. Ah, da kommt er ja. Okay, dann wollen wir mal was. A one, a two, a one, two, three, four. A one, a two, three, four. Jemand hat uns gesagt, heute wäre dein Tag. Und wir haben uns gefragt, was denn für ein Tag die Recherche ergab. Heute bist du geboren und ein Jahr älter geworden. Heute kommst du auf die Welt, ist ein paar Jahre her. Happy Birthday to you, wir haben dich gern. Heute kommst du auf die Welt und seitdem es dich gibt, komponieren wir dieses Lied. Ich sag mal so, wir werden alle nicht jünger. Gar nicht mehr lang und von uns bleibt nur noch Dünger. Warum also warten? Komm, wir feiern jetzt. Der Tisch ist schon gedeckt mit Mini-Schnitzel und Sex. Blach die Kerzen auf der Torte aus, du hast deinen Wunsch frei. Das da? Das kann nicht gesund sein. Heute kommst du auf die Welt und das finden wir gut. Weil du bist, wer du bist. Weil du tust, was du tust. Heute kommst du auf die Welt. Und woran es dich gibt, singen wir dieses Lied. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.